Ja Mann, ich küsste eine Frau im Spähenfelde, wir beiden fickten um die Bette. Ich küsste eine Frau in der Scheibenberggasse, die dachte, dass ich sie nie verlasse. Ich küsste eine Frau in der Kellerdisco, wir fuhren zusammen nach San Francisco. Ich küsste eine Braut an ihrem Hochzeitstag, wir verbrachten zusammen die ganze Nacht. Ilona küsste mich auf der Heide, ich dachte, ich spritze bis auf die Weide. Karina küsste mich immer wieder, da kam mein Kleiner aber gar nicht nieder. Ich küsste zwei Girls auf einem Schiff, die Tanik ich nie wieder verließ. Ich küsste eine Hexe im Verlies, sie war einfach nur zukehrsüß. Ich leckte die süße Brunhilde, bis ich merkte, dass sie ein Glied hatte, der schöne Brunhildo. Meine Oma küsste mich in ihrem Wunderbrä, sie war früher aus einfach wunderbar. Auf dem Ostwald meine Büchse knallte, als ich die Wahl der Wilhelmina leckte, bis sie beinahe mir verreckte. In der Felberstraße ich sie die süße Franziska sah, sie trug einen Push-Up. Ja, da ja. Ich küsste ein Mädchen in Dublin, die konnte kein Deutsch und kein Griechisch verstehen. Ich küsste eine Dame in Madrid, die war für mich ein großer Hit. Ich küsste eine Lady in Hollywood, die war für mich ein großer Hit. Ich küsste eine Lady in Hollywood, Süd, der heilige Kopf war ein Himmelbett. Ich bin für eine Frau aus Tatschikistan, die beide uns nur einmal sah. Ich war dann noch nach Istanbul, dort gab es viele Moscheen, doch leider keine Frau, die mich küsste. Dann ich in Wien war, dort verließ sie leckte und schmeckte. Mensch ist die Süßmann, andere Frauen werden nicht mehr geküsst. In Wien verließ sie leckte und schmeckte. Mensch ist die Süßmann, andere Frauen werden nicht mehr geküsst. Und dann, wenn du dich, für dich und für mich, Baby, Baby, ich liebe dich so.